Tja Leute, da sind wir schon wieder, Mann, und ich bin verdammt happy. Ja, wieso? Heute brauchen wir den da. Yes, man, und da haben wir kurz das Virus. Auch noch kurz die Story brennt. Wir es auch noch kurz da. Da haben wir fast nichts mehr. Oh. Innen damit. Ja, würde eigentlich sagen, hätte man nicht fast schon alles. Mal kurz ein paar Fackeln. Ja, voll. Ja, dann würde ich sagen, gehen wir mal ab. Yes! Und dann machen wir unser Strip Mining. Uhuhu. Ohne Spitzhacke. Uhuhu. Nein, das Strip Mining Programm habe ich schon kopiert. Also, das mit dem Paste und so. Bin ich schon vorbereitet. Also habe ich einfach kurz gemacht und denkt, dann gibt es noch eine weitere Pause und das wäre dann auch nervig für euch und für mich. Da, das habe ich dabei. Perfekt. Perfekt, nicht? Den Kiste brauchen wir auch noch zum Mitnehmen. Der wäre nicht blöd, oder? Ich bin eher jetzt da ein Programm ausgewählt, wenn ich habe. Programm, ja, wurde dann gesehen. Ich würde sagen, wir gehen tief in Minen runter, also Diamantenhöhe wäre ja gescheit, habe ich das Gefühl. Weil wir gehen ja friedlich, ja. Wir wollen ja Diamanten und so kriegen und ich glaube, dann ist es gescheitste, wenn wir runtergehen. Und dann machen wir dort ein gutes Minenkonzept. Und ich bin verdammt happy, Mann, Scheiße. Und wo soll ich eigentlich hingraben? Ich gehe mal, glaub, da runter. So, da. Aber auch nicht, dass wir auf Lava treffen oder so, das reizt dann einfach. Das reizt dann, finde ich einfach. Oder? Und muss ich gerne unbedingt sein. Graben wir uns jetzt da kurz auch, muss auch kurz sein. Aber ja. Machen wir zack, zack, da. Und ja, was ist passiert? Es ist heute immer noch der 5. Ich habe Bock zum Aufnehmen, der wird morgen für euch kommen. Am Donnerstag sehr wahrscheinlich. Kunde hoch. Das Video. Ich habe so Bock, ich habe müssen. Man, ich gehe so leider, mein Bruder ist gerade in meinem Zimmer, weil PS3 ist in meinem Zimmer. Und ja, das ist, glaube ich, perfekt. Mein Bruder reizt nicht oder stört nicht, wenn er ausflippt wegen dem Ding, wie heisst's? Wegen Black Ops 2. Und dann ja, ist nützlich, sage ich mal so. Also mal so habe ich gesagt, bitte bisschen ruhig, wenn ich aufnehme, weil ich muss aufnehmen und ich habe Bock drauf. Aber es geht eigentlich schon sonst so und ich glaube, ich muss einfach ein bisschen mehr reinschreien ins Mikrofon. Das Headset ist halt ein bisschen anders gewesen, das bestimmt, aber ja. Gehen wir auf 10 aber 10 ist eine gute Höhe für mich. Und dann geht die Party richtig ab. Dann geht sie dann richtig ab. Nein, Mann, boy. Ah, Mining Turtle, zu geil, Mann, zu geil. Nein, das wird echt geil, das wird wirklich geil. Auch für uns da die Arbeit machen, das ist Service, Mann, das ist wirklich Service. Sag mal, haben unsere schöne Höhe erreicht. Das wenn nicht wahr sein, Mann. Und wieder auf. Scheiße, Mann. Genau dann, oder genau dann. Egal, wir halt gut uns noch eine Eisenspitzhacke machen, oder? Wir brennen gerade da unten. Könnten wir theoretisch auch noch. Weil, ja, wir haben gerade so viel Sachen dabei. Davor können wir auch theoretisch eine kleine Basis machen. Jetzt so, oder? Haben wir ein paar Fackeln, ein paar Kisten. Schau, oh, das Kies ist auch immer am blödsten Ort, Mann. Soll sie uns nicht daran hindern, dass wir da keine, ja, einen Scheiß bauen? Ich hoffe es nicht, ja. Nein, ich bin richtig happy, weil ich bin auch jetzt go Tomcraft, nein, nicht Tomcraft, doch Tomcraft gegangen, wie es eigentlich geht und so. Mit dem Verzauber langsam weiß ich schon ein bisschen mehr. Ist immer noch nicht gerade hoch, meine Wissens, also mein Wissen. Aber gleich, weil ich weiß immer mehr schon. Das ist wirklich schön. Mal kurz so rein. Dann könnte man das Redstone auch noch theoretisch. Und da auch aller Scheiß nein. Meine Fresse, Mann. Dass wir da alles finden, ne? Aber es ist wirklich schön, es ist wirklich schön. Da komm, jetzt denn, jetzt denn. Fast. Dürfen wir noch mal mehr Eisen rein. Und. Komm, ah, Mann, Eisen auf wäre schneller, aber egal. Und mit dem Strom können wir auch alles machen. Das ist noch viel schneller, man, dann geht's dann wirklich ab. Auf Hochtouren geht's dann. Der Redstone, das ist jetzt wirklich gut, das kann man gebrauchen. Das andere ist halt so, ich weiß nicht, für was, und baue es gleich ab. Das ist ein bisschen so bis jetzt. Aber ich glaube, es ist schon, für etwas ist so, schon nützlich. Der glaube ich. Boah, 20 XP schon, man. Da können wir dann schöne Dinge draus machen. So. Tun wir das noch kurz füllen. Nehmen den Stein in die Hand und dann geht's ab. Ja, da haben wir uns kurz das Lagerle. Und die Frage, was wir machen in der Zeit, wo die Mining laufen, also wir haben sehr etwas zu tun, also habe ich keine Angst, aber gleich, ich sage, mit der ersten fangen wir genau da an. Ja, das scheint gut für mich. Genau da. Also jetzt muss noch eine Kiste her. Die haben wir alle schon gesetzt. Ich gehe am Anfang noch mal eine. Und die Kiste nur provisorisch da. Zum Glück. Dann geben wir einfach das hier ein. Jetzt hoffen wir, das Internet haben. Ja, also jetzt geben wir noch Strip Mine ein. Ist ein bisschen dunkel da drin. Strip Mine Programm. Und jetzt wird es gestartet. Also ich glaube, Fackla. Letzter Slot, das lang glaube schon. Kohle erster Slot und ein paar Cobblestone da drin. Dann würde ich sagen, warten wir nur noch und schauen, wie das Mining Turtle schafft, meine Lieben. Das ist jetzt das Programm ein einfaches, wirklich. Ah, es ist ja nicht so gemacht, Lava und so kann alles reinfließen. Aber ich nicht denkt, das ist ja nicht für mich, ich muss ja da nicht rein. Okay, theoretisch könnte ich schauen, was noch auf der anderen, was noch gibt. Aber sonst ist es dann nicht so schlimm. Die Fackel setzt auch automatisch, das habe ich auch so gemacht. Und mit Zeit geht er in die Kiste. Tut er dann alles in die Kiste, aber das ist jetzt auch, wenn er fertig ist, noch 30, wenn er einfach voll ist, genau. Wenn er voll ist, dann geht er. Und dann nicht denke ich einfach neben der immer so weiter, weil ich kann sie hundertmal brauchen, das Monitor geht nicht kaputt, so wie ich weiß. Und von dem her ist es eigentlich verdammt nützlich. Ah, wir sind gerade okay. Gehen wir drauf und dann würde ich sagen, das Mining Turtle ist dran am Arbeiten. Und wir schauen ein bisschen mehr Food an und Death Points, die regen mich jetzt gerade auf, mal ein bisschen Licht so. Boah, so viel verreckt. Tut mir leid, Leute. Gehen wir rauf. Ja, natürlich scheiße immer zum Ablaufen. Aber das ist, würde ich sagen, das kleinste Problem. Ich glaube, wir gehen einfach auf Nummer sicher und gehen wenig runter, weil wenn wir dann runtergehen und es ist noch nicht fertig, wir wieder rauf, aber auf, aber und dann gibt es auch schön. Oh, die wachsen aber auch schön. Also dann mal kurz schieben, bin ich ja letztes Mal dran gewesen. Da war ich aber gehauen. Da hat der Bogenschütz reingehauen, der ist dumm sich. Ist nicht grad so nett gewesen von dem. Lichter habe ich vorgehabt, um einfach so herklopfen. Ja, jetzt natürlich alles, Mann. Alles habe ich, alle Lichter an dem Ding gegeben. Money Turtle. Egal, es spuckt er dann eh wieder aus. Boah, wir haben schon immer bis zum Brennen. So. Da haben wir noch etwas drin. Wunderschön, ja, die ist jetzt schon voll. Meine Fresse ist da. Nehmen wir es noch alles da von draussen. Das langt da auch und da habe ich glaub auch so gehabt. Sieht doch gut aus. Oh Scheiße, jetzt habe ich es kaputt gemacht. Nicht so schlimm, da stocken wir kurz auf. Weil sieht auf Scheiße aus. Und die letzte Folge war ein bisschen länger gewesen. Ist doch schön einmal ein bisschen lang, finde ich. Für ihr und Gera. Also ja. Ah, und es sind auch keine Connected Texture in dem. Ah, das ist doch nicht schlecht. Also, Ding haben wir. Dann da mal ein paar Fackeln dran, da können wir nicht. Das ist ein bisschen scheiße. So, dass es schön aussieht. Und das stört mich irgendwie. Das ist auf Pumpe voll. Und ja, wir haben jetzt da schön gefarmt, auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Da Kies kann man auch reinwerfen. Man. Ich glaube, langsam wird schon eng, habe ich schon das Gefühl. Weil das ist mein Instinkt und habe ich noch nie geirrt, da habe ich schon. Aber egal. Ja, egal, dann gehen wir jetzt einfach mal frei. Das Home kennzeichne ich noch kurz. Nein, da. Und schreiben wir Home dran. Wenn wir dann verlieren würden, dann wäre es ein bisschen nicht so. Ich würde sagen, nicht so geil, oder? Gehen wir mal da auf, da sind wir nicht gewesen. Oh, ich sehe nicht schon schöne Sachen. Nehmen wir unsere Spitzhacke in die Hand und dann sehen wir, das ist, glaube, vom Verzaubern dann. Vom Zauberteil ist das so. Das dort oben, weiss ich auch nicht, was es ist. Ah. Ah, das ist das Amber. Das sieht aus wie Scheissklumpen. Ja, ist so oder ist so, aber egal. Hauptsache nützt etwas, ich weiß auch nicht. Da ist auch noch in einer kleinen Spalte. Das ist mir jetzt wesentlich egal. Und ich gerne jetzt denke, wir haben so Dungeon haben wir auch installiert, aber oh, dafür haben wir geile Biomes, Mann. Und geile Bäume. Nein, es macht Fun, Mann. Immer noch. Siebte Folge, Mann. Siebte Folge. Oder acht sogar schon. Na, bin gar nicht sehr. Nein, es macht wirklich immer Fun und ich hoffe, ihr merkt es auch wirklich. Es ist zu geil, mit Kollegen wäre es spürlich geiler, aber so mit euch und so. Mit euch, ja, jetzt viel mit euch, Mann. Da, wenn wir noch Pilze gehen wir. Und Nacht wird natürlich, zum Glück haben wir auf Peach voll, so sind wir eh getan. Aber eben, es ist jetzt eine gute Entscheidung gewesen, habe ich gefunden, weil es einfach übel gewesen, wie viele Zombies immer gegeben hat und wie viele Spinnen und so. Creeper haben wir auch bemerkt. Haben wir auch bemerkt, wie viel Mal ich gestorben bin. Das ist ein bisschen nervig gewesen, würde ich mal so sagen. Ein bisschen obernervig. Da können wir dann noch alles enchanten, mal dann, wenn wir da alle Hühnchen gekillt haben, dann natürlich nicht da. Einfach vom Farm und so. Oh ja, genau, das stimmt. Meine Turtle gibt kein Ding, ja voll. Kein XP, selbst ist logisch, aber egal. Da, das wird schön, wenn ihr mal in den Kommentar schreiben würdet, wie macht man das kaputt? Ich weiß es einfach nicht mehr. Mit was macht man so ein Nest, glaub ich, ist es? Ich muss es auf Kida, sorry. Ein Nest kaputt, das nimmt mich echt wunder. Ich habe es schon mit allem probiert, aber nie geschafft. Vielleicht bin ich unfähig gewesen, aber ich weiß nicht. Ich habe es echt probiert, da wieder. Ich weiß nicht, wie man die kaputt machen würde. Kaputt macht. Wäre egal, wenn ihr im Kommentar schreiben würdet, wenn ihr eine Ahnung kennt. Wäre nützlich für mich, wirklich, muss ich sagen. Und da jetzt gerade Lava, habe ich gesehen. Ein bisschen voll. Oh, da sehen wir gerade den Failbug. Noch alle Links sehen wir dort, wie heisst's? Der. Einfach der. Sag ich jetzt mal denen, wie heisst's? Kristall, sag ich jetzt dem. Sehen wir echt jetzt auch überall den Bienennest, Mann. Lassen wir jetzt natürlich auch dort, aber bis jetzt haben wir jetzt auch nicht so Spektakuläres gefunden, Mann. Zieh da, zieh! Hallo, was läuft? Ulala. Da lieber nicht, aber. Ich glaube, ich gehe mal zurück. Jetzt nicht ganz so Erfolg gewesen, das ist ein bisschen so. Aber ich hab Bock mehr. Ich hab Bock mehr und ich warte auf den Mining Turtle. Ich kenne noch ein paar andere Programme. Könnte man auch mal ausprobieren von mir aus. Aber es braucht ein Stück mehr Kiste und ein Stück mehr alles braucht es eigentlich. Ich hoffe, dass das Kohle langt eigentlich, die Kohle, die ich rein tue. Das Cola, die Kohle, die ich rein tue, langt hoffentlich. Wäre noch geil, weil Kohle haben wir auch nicht grad zum Verschwenden, leider. Und Fackeln eben sowieso nicht, weil es ja von Kohle kommt, wenn man gescheit überlegt. Oh, ein Hundi! Habe ich Knochen dabei? Nein. Wäre geil gewesen. Oder geht gerade ein Oktopus auf Land, der arme Siech. Aber Hühnchen jetzt da recht viel in der Umgebung, das finde ich sehr geil. Ja, und mit Kisten haben wir auch schon viel gemacht. Mit den Copper und so. Ist geil, wirklich. Und da jetzt. Ja, komm aber da. Oh, sorry. Die, die alle Hühnchen gerne haben. Also Hühnchen. Nicht essen und so, es tut mir wirklich leid. Aber ich denke auch immer so, ich, ist schon hart, immer einfach Tiere töten und dann einfach essen. Ist schon noch mies eigentlich, aber Natur ist halt so. Ist natürlich noch viel mieser Natur, naturale. Und immer noch denkt, oh, da ist. Oder auch Augen kann man auch essen. Boah, da machen wir jetzt nicht. Aber Vegetarier ist eigentlich schon noch gescheit eigentlich, aber gleich. Wir brauchen noch Fleisch. Fleisch ist wirklich gesund für uns, ist ja fast lebenswichtig, außer Tofu natürlich, aber ob es wirklich der gleiche Ersatz ist, weiß ich einfach echt nicht. Ich bin auch nicht gerade der King von Susanne, aber gleich. Für etwas gibt es ja Fleisch und für etwas essen wir es ja, oder? Hat sehr eine Bedeutung, wieso und da ciao Maurus. Und die Kiste ist voll, ja. Und eben das denke ich immer, für was ist eigentlich nützlich, haben wir das schon drin da? Ah nein, zuerst schon mal. Für was nützlich, wieso, eigentlich brauchen wir das eigentlich und so, das ist jetzt echt noch spannend, finde ich. Das Food werden im Ofen drin, und wieso gehen wir nicht mal ab, man, ich einfach keine Hobbys, komm. Jetzt ist jetzt wieder ein Ende der Folge, ist ein bisschen kürzer. Ich weiß ja nicht, wie lange ihr immer Bock habt zum Zuschauen, also Kollegen, Leute, schauen durch, aber ist ja logisch. Die werden natürlich treu bleiben und ich danke ihnen die ganze Zeit. Na komm, komm, komm. Ich habe mir schon, wie ich schon gesagt habe, ich bin noch Facebook-Seite. Also, ja, dick meine Tutorials. Facebook kann ich auch, bin nicht viel drin, gebe ich zu, aber etwa mal schreibe ich etwas rein. Oder wir fragen mal der eine oder so. Vorbeischauen würde, wäre geil, wäre wirklich geil. Ja, draussen, merci. Oh, wie weit? Das sind WTF. Alter! Willst du mich verarschen? Wieso kommt er nicht zurück? Da spuckt's noch raus, das sich. Oh! Jetzt kommt er wieder zurück. Nein. Fail. Eigentlich sollte er zurückkommen. Dann macht er noch einmal, ne? Ja, der Cobblestone nimmt er nicht mehr auf. Fail. Egal, egal. Komm. Wir sind jetzt gerade da in der Mine dran. Oh, das ist ja gar kein... Da. Ich hab keinen Bock zum eine ganze Farmen, weil am Anfang muss man verstanden nur das. Vielleicht sehen wir dann den Money Turtle durchflitzen. Könnte auch sein. Und ich werde das da alles ausbessern, weil es sieht schön aus. Ich bin so perfektionistisch, bin ich jetzt einmal. Sonst bin ich nicht so ungroß. Ist mein Bruder eher ein bisschen grösser. Und das dürfte aber nicht wahr sein. Ja, er ist fertig. Aber nein, das dürfte jetzt nicht wahr sein, dass der rausspuckt. Nein, das will ich nicht. Ich bin enttäuscht. Ja, jetzt ist er fertig. Chillig. Jetzt sind wir fast perfekt gekommen. Komm, wir sind gerade da dran. Oh, Silver! Silver. Ja, voll Silver. Boah, geil! Nice. Ich so Sachen meine ich schon. Das ist noch gut, dass man dann noch separat kann gehen, weil er macht auf die Strecke, die er macht. Und dann ist natürlich egal, was für Erz und so es gibt. Ist natürlich so. Aber das ist jetzt nicht weiter schlimm, finde ich. Wir können auch immer nach und nach. Aber jetzt das Gröbste macht er wirklich, er spart uns Menge Arbeit. Und natürlich, das ist jetzt nicht so ein grosses Mining-Programm. Ich bin die ganze Zeit am so gewesen. Wenn wir gerade ein gutes hätten, mit vielleicht 10 übrigen oder so, einfach gigantisch mit Kisten setzen, gerade automatisch so. Das wäre geil, ich hätte eins, aber das wäre kein Mining, sondern nur ein Tunnelmann. Ist natürlich auch nützlich, aber eben, man weiß ja, Strip Mining ist einfach nützlicher und besser. Oder ich sagen wir dem, es bringt einfach mehr. Das ist ja fast bewiesen worden. Schon fast bewiesen worden und jetzt sind wir gleich schon wieder auch eine Weile dran am Aufnehmen. Jetzt kommt genau das Geilste. Jetzt kommt das Geilste. Na komm. Können wir später machen. Zuerst mal schauen, was im Mining Turtle drin ist. Das wird jetzt einfach. Da ein Redstone grad. Ist immer gut. Redstone, gut für die Seele. Also weiß jetzt nicht, aber ja, kann sein. Kann ja sein. So, dort wäre noch Gold. Brauchen wir jetzt nicht unbedingt. Oh, jetzt, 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 jetzt. Und. Ah. Boah, scheiße, habe ich gedacht. Scheiße, ich hab gedacht, er hat alles rausgespuckt. Oh, da. Gold, Kohle, Pflasterstein, Feuerstein, Nikolite, Kies. Nice, Mann. Hey, nicht schlecht, muss ich sagen. Nicht gerade der Hitze, muss ich auch sagen, aber gleich. Hat sich gelohnt, hat sich gelohnt. Ich bin happy. Wenn wir jetzt so vielleicht geil ist. So. Ja, können wir das schon wieder weitermachen. Dann zählen wir kurz ab. Dann würde ich sagen, machen wir den voll fertig. 1, 2, 3, 4 geht drüber. 4 geht drüber, ja. 1, 2, 3, 4. Also 8. 8 eigentlich. Das nächste, dass sie nicht ineinander reingehen. Heißt es doch. Wenn wir jetzt da, von da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dann würde ich sagen, müssen wir ihn verstehen setzen. Da rein. 9. Wenn jetzt 4 übrig geht, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dann berühren sie sich genau perfekt. Folgen gibt es schon einen Gang. Und die Kiste ist da gewesen, heisst, dass wir wieder richtig sind. Geht wir die Kiste auch da her. Ich sage, machen wir wieder das da. Also wenn wir wieder Dinge gehen. Strip mein Programm. So. Dann brauchen wir wieder Cola. Fackel. Kommen wir einfach alles, glaube ich. Zwischendrin Fackel. Ja, stimmt. Kobbel hinterher. So. Und wieso ist jetzt die Kohle weg? Egal, der macht das schon richtig. Der macht das schon richtig. Einfach keine Angst, denn, einfach keine Angst. Ja, Kohle ist jetzt echt, habe ich langsam gar Angst, Mann. Wie viel der schluckt, ist ja abnormal. Egal, Kohle haben wir auch genug von dem her. Hey, das ist wieder eine lange, längere Folge, Mann. Es ist zum Brüllen, Mann. Macht so Fun. Ich würde sagen, da ist ein guter Schluss. Hey, es ist eine geile Folge, Mann. Wow, Mann, nee. Das erste Mal Strip Mining hat's beendet. Zu geil, Mann. Dann würde ich sagen, ich hoffe, es hat euch gefallen. Kommentieren und bewertet sie doch nicht vergessen. Jetzt ist Leute. Peace.